AfD-Sympathisanten hängen an ihren Lippen. Sie ist die Hoffnung der Islamkritiker für die nächste Oberbürgermeisterwahl in Dresden. Frontfrau Tatjana Festerling ist das neue Gesicht der Rechtspopulisten. Ihre provokanten Sprüche kommen bei den besorgten Deutschen gut an. Terror der schwul, lesbisch, queeren, intersexuellen Minderheit. Willkommen in der Freiluftpsychiatrie Deutschland. In der Mitte ziehen wir eine Mauer hoch. Aber diesmal so richtig hoch. Ja! Wir im Osten brauchen nicht einmal zu fürchten, dass da welche von euch rüber machen. Ihr verkorksten Gender-Tanten, die ihr mit eurem überzogenen Sexualscheiß, ja, ich sag's nochmal, Sexualscheiß unsere Kinder traumatisieren und früh sexualisieren wollt. Euch sage ich, in Dresden werdet ihr nicht gewinnen. Festerling mimt die Volksversteherin. Ihre Ansichten sind jedoch radikal. Aus der AfD musste sie übrigens austreten, weil sie Lupe und Co. zu extrem waren.